Yo, mein Name ist Peter Poe. Das hier ist mein neuer Song. Ich will gar nicht lange rumreden, sondern ich glaub ich fang jetzt mal an. Sie kann mal ran? Ja, ich glaub schon. Yo, ich bin der Peter und ich Rapper hatte Punchlines. Punch dir in dein Face rein. Erster Punch-Rhyme. Bäh, ey. Geh weg du Nudel. Ja, Mann, ich mag Apfelschule. Meine Lieblingsspeise ist... Ist echt so, ohne Scheiße. Mein größter Wunsch ist Fame und Big Crow oder Flow, deshalb heißt ich Peter Poe. Peter Poe? Peter Poe? Peter Poe? Yo! Lauf durch meinen Garten wie Julien Haselnuss. Willst du mir was vormachen? Da kriegst du auf die Nuss. Hey, du bist doch Peter Poe. Ja, sehr lustig. Alter, haig die Fresse mal an. Du bist doch immer ne Pussy. Yo, ich bin der Peter und ich Rapper hatte Punchlines. Punch dir in dein Face rein. Erster Punch-Rhyme. Bäh, ey. Geh weg du Nudel. Ja, ich mag Apfelschule. Meine Lieblingsspeise ist echt so, ohne Scheiße. Mein größter Wunsch ist Fame und Big Crow oder Flow, deshalb heiß ich Peter Poe. Yo Leute, das war's mit meinem neuen Song. Das war mein 100 Abonnenten-Special, aber jetzt war's schon mein 150 Abonnenten-Special. Dafür auf jeden Fall vielen Dank. Ich habe eine ziemlich, ziemlich coole Zeichnung bekommen. Das zeige ich jetzt hier mal. Ähm, ja, das ist auf jeden Fall ziemlich, ziemlich cool. Ähm, äh, ja, vielleicht packe ich mal den Link zu dem, der, der das gemacht hat, packe ich mal vielleicht in die Infobox. Wenn euch der Song gefallen hat, dann würde ich mich auf jeden Fall über einen Daumen nach oben freuen. Ja, mehr will ich gar nicht sagen. Und... Ciao! Ciao! Ciao!